So, meine Damen und Herren, wir starten pünktlich. Wir starten in diesem traurigen, grauen Nachmittag, wo wir Abschied nehmen von unserem geliebten, dummen, schwulen, egoistischen Cousin, der leider viel zu früh ist gegangen, wo er gern so Action gern gehabt hat und Frauen mit Krankheiten und so Sachen. Und nun, was hast du jetzt davon, Cousin? Da oben bist du irgendwo. Und ich hoffe, dort oben bleibst du. Auf jeden Fall viele lustige Erinnerungen gehabt von ihm. Gute und schlechte Erinnerungen. Ich kann mich noch erinnern, als er ganz klein war und ich habe ihn dann immer so in den Container eingesperrt. Dann bin ich immer zu Nacht essen und habe gesagt, er hat keinen Hunger. So nach 2 Stunden bin ich ihn aber wieder geholt. Und ich kann mich noch erinnern, als ich ihn im Flughafen bin geholt, direkt hat er mich gefragt: „Cousin, Mann, voll Krise, hast du Geld?“ Dann habe ich ihm halt auch ein bisschen Geld gegeben und so, habe ihm die ganze Stadt gezeigt. Schnell hat er sich eingegliedert in die Stadt. Aber leider ein paar Mal falsch abgebogen. Wie vorhin schon gesagt, möchten wir uns hier verabschieden von meinem Cousin, der Didi Smalls. Ein sehr abenteuerreicher Mensch. Viel Scheiße gebaut. Lustige Momente gehabt. Auch schreckliche Momente. Ich wollte nicht. Und nun müssen wir leider Abschied nehmen von unserem geliebten Didi. Ruhe in Frieden, du schwule Cousin. Das wär's. Amen. Amen. In Dio Cristo. Möchte noch irgendjemand etwas dazu sagen? Michelangelo. Wer ist das gewesen überhaupt? Ich will etwas dazu sagen. Elhamdulillah. Deine Fresse. Didi, Warte, ist jetzt mit der dir Didi hat mir Smalls? das am meisten Spaß gemacht. Ich werde das nie vergessen, wie wir das ab und zu getrieben haben. Ich weiß, du bist gerne unten gewesen, aber von oben hat es dir auch nicht schlecht gefallen. Rest in peace. Rest in peace. Rest in peace, Homeboy. Hier, nehmen wir noch einen Schluck auf dich. Rest in peace. So, jetzt machen wir alle Party. Joanna strippt für uns, habe ich gehört. Ueeeh. Es sind zwei Frauen da. Oh, Ja, immer die Doppel. Besten. Ueeh. Ich nehm Dani, Let's go, Johanna. Also, Eintritt ist wie viel? Für uns gratis, für die anderen 5 Stutz. Na komm, jetzt machen wir Free After Show Party. Free, free, also for free. Heute ist for free. Ey, Kyrie, was sagst du, dass ich von free tanzen? Mal ausnahmsweise Hey, es ist schon. jemand gestorben, Alter. Von dran. Ja, es ist Okay, jemand gestorben. zu Ehren von Von Didi, von Didi. Didi. Hast du gehört, Didi, da oben der Schule? Es gibt noch zwei Ärsche, die für dich schwitzen hier am Abend. Ja, nicht nur für ihn. Nicht nur für ihn, ja, let's go. Rest in peace. Ich glaube, mehr Leute sollten so sterben, Mann. Let's go. Hey, merci fürs Kommen, Jungs. Oh nee. Liegt mir sehr am Herzen.